Guten Morgen miteinander. Ich bin Janet von Schulako Massagewerkstatt in Zofingen. Heute wieder mit Tipps und Tricks für die heißen Tage. Heute ist ein ganz einfacher Tipp, er ist sehr wichtig, weil trinken ihr alle genug? Ja, Wasser ist nicht immer lustig und irgendwie möchte man mal etwas anderes ausprobieren und um das geht es heute. Also, ich mache schnell das Zeug parat und dann seht ihr gerade, um was es geht. Einen Moment. So, meine Kollegen warten schon. Diesmal braucht es ein bisschen Salz, also das ist nur eine Prise Salz. Dann habe ich immer in der Gefriere ein Zitrönchen und dann haben wir hier Küttli und was es braucht, ist Wasser. Und jetzt tun wir einfach den Kopf über der Pfefferminze rein. So, einfach reinwursteln. Das schmeckt irrsinnig fein. So, einfach alles schön rein tun. Das sind Malvenblütchen, das ist noch ein bisschen für die Farbe. Die sind leider schon vertrocknet. Und Salz kommt rein. Salz ist für den Haushalt von uns wichtig, weil wir verlieren doch viel Salz. Und es biegt ein bisschen am Kopfweh vor. Also, und das mit der Zitrone abrapseln, das wisst ihr ja, wie es geht. Also, dann geht's los. Rapseln, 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 rapseln. Und da können wir getrost alles miteinander reinrapseln. Das ist eine sehr effiziente und gute Möglichkeit, mit einer Zitrone umzugehen. So, das war die Vorbereitung. Also im Übrigen, ihr könnt jedes Kräutchen rein tun, das euch schmeckt. Pfefferminze ist halt kühlend und Zitrone ist auch erfrischend und Salz braucht ihr für euren Haushalt im Körper, weil ihr doch viel Salz loswerdet. Und es beugt ein bisschen im Kopfweh vor. Ja, das wär's gewesen von Schunako Massagewerkstatt in Zofingen mit dem Tipp: Trinken ist immer sehr wichtig. Also, habt's schön und bis gleich, eure Jeanette von Schunako Massagewerkstatt in Zofingen.